Balder. Balder, auch genannt Baldur, ist ein Gott in der germanischen Mythologie. Balder ist der Gott der Reinheit, Balder ist der Lichtgott und der Sonnengott. Balder ist auch der Gott der Tugendhaftigkeit, der Schönheit und des Lichtes. Balder entspricht auch dem griechischen Sonnengott Apoll bzw. Apollon. Balder war ein Sonnengott, seine Gemahlin ist die Mondgöttin Nanna. Es gibt viele Mythen um Balder und es heißt, solange Balder lebte, solange war alles in Ordnung. Wenn aber Balder nicht mehr lebt, dann würde es Probleme geben. Und so gibt es eine Verschwörung letztlich von Loki und dann hat Loki letztlich andere dazu überredet, auf Balder zu schießen und so wird Balder getötet. Und so sind auch die Götter dazu verurteilt, dass sie in Probleme kommen. Balder symbolisiert also das Licht. Und so schön die Phasen des Lichtes sind, auch die müssen vorbeigehen. Zwar geht es letztlich darum, das Höchste zu erfahren, aber die schönen Phasen des Lichtes gehen auch vorbei und man muss sich bewusst sein, es gibt auch andere Phasen im Leben. Trotzdem sollte man tugendhaft leben, man sollte Gott in der Schönheit sehen, in der Reinheit und man sollte um Licht bitten.